Arrivederci. Un schee, dass du widder do seidst zu Ark Survival Evolved bei die Dinos. Info. Oh, jetzt hat er en Bart. Interessant. Irgendwas. Ich probier grad aus, übrigens. Also alles, was ich heit aufgenommen hab, is auf 1080p aufgenommen. Ich hoff, dass das jetzt so lauft und dass es jetzt net so rumspinnt dann. Ansonsten muss ich leider dann nochmal aufnehmen oder halt so aufnehmen und das möcht ich eigentlich net. Das is mir eigentlich zu schade dafür. Boah, da braucht's, puh. Muss ma doch mal was runnerladen für mei Grafikkart. Boah. Ich glaub, das is das erste Mal, dass die Grafikkarten ausgelastet is, volle Kanne. Ich glaub, da muss ich noch mal ein bissel was zurückdrehen. Da mal Feuer entzünden und da mal das Inventar öffnen. Da is nix mehr drin, okay. Wie schaut's da aus? Oh, Verfallszeit 2 Minuten. Essen. Den ma noch, eins ma noch essen. Müsst ma ziemlich voll sein wieder. Mir, hab ich irgendwas da zum Tun? Ah, okay. Kann schon wieder was machen. Also Wände hammer. Steinschleuder. Was braucht ma denn noch? Braucht ma mit das? Kann nur Messer und Stöpsel. Hab ich schon Speer wieder, glaub schon, gell? Standfackel oder so, Keule, das darf ma, glaub ich, brauchen. Ich weiß es gar net. Ich weiß net mehr, was ein Phiomia is. Was is ein Phiomia? Was is das? Aberration. Kann ich das jetzt hernehmen oder net? Die Sachen. Das is mei Frage. Kann ich die Aberration? Ah, Land of Aberration, okay. Aha. So is das also. Was is das? Weiß ich net. Boah, was das hier gibt. Fallen, Wendeltreppen. Das weiß ich net, was das schaut aus wie irgendeine Plattform oder so. Was is das? Das weiß ich auch net, was das is. Puh, ey, da kommt ganz schön, ah, okay, also klettern kann ich schon mal net. Was is das? Scorched Earth hab ich auch net da. Ach du Scheiße, da kommt leider noch viel mehr herunter. Interessant. Tekgramme, what the fuck? Die der mal weg, so. Das lasst ma dabei dann. Dann seh ich das immer. Der mal das noch machen, das noch machen. Was so Ding braucht ma jetzt vorerst mal net. Das is heiß, okay. Das lasst ma mal, glaub ich, erstmal vorerst noch. Obwohl, nein, machen ma einfach so. Heiß werd ma noch öfter sein, würd ich mal sagen. So, komm schon. Wo is denn da der nächste Baum? Also, mir weiß jetzt eins. Die annere Viecher da, die, wo da bei uns sin, die kann ich net umbringen. Ich kann keine Steinschleuder machen schon mal. So, geht schon mal so. Und zwar aus dem Grund, weil die ja schwimmen können und ich halt schlecht ins, boah, is das dunkel, hey. Soll ich vielleicht mal Ding aufidrehen, ha? Kann ich vielleicht ein bissel die Helligkeit aufidrehen? Mir jetzt eigentlich net so. Sichtweite, bla, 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 Himmelsqualität. Schaut schlecht aus. Ja, speichern. Absetzen. Lass ma jetzt einfach mal so. Der mal einfach so. So. Ah, jetzt wird's langsam. Hallo? Da müssen wir nur näher hin. Aha. Levelaufstieg. 100 Stroh. Ah, ich muss schon auf Gewicht, gell? Ach, verbraucht das. Ach, das verbraucht aa Energie, interessant. Oh. Eins. Ah, okay, wenn ich einfach auf eins drück, dann tut's das aa. Ach, du kannst net. Ah, solang ich das mach, kann ich net laufen. Aa gut zum Wissen. Wo is jetzt mei Ding schon wieder? Hä? Oh, hallo. Ach du, vorn, ich renn immer 5 Kilometer zu weit. Was is das? Ach, das is das Stroh zum Aufsammeln. Verfällt eigentlich Stein? Net, gell? Das verfällt gar net. Wie schaut's da aus? Der hat noch was futtern. Der ma auf was geben. Gehen ma auf Trinken, weil dann halt ma noch ein bissel länger. Neun, ah, da unten daat's aa stehn, gell? Neun Punkte haben ma. Tyrannenstroh. Tür. Dann haben ma noch sechs, was können ma dann noch machen? Was können ma eigentlich Neues machen? Einfaches Bett braucht ma, ah, da braucht ma aa Leder dafür. Dass ma immer Leder für alles brauchen. Schräges Strohdach, interessant, was ist das? Wasserschlauch. Wo krieg ich bitte einen Wasserschlauch her? Hä? Ach, das, darum. Also dann, ah, okay. Zitin, Keratin, ich weiß nicht mehr, was das gibt. Die Vorrichtung erstellen. Wieso braucht ma für sowas Leder? Das is ein fucking Mörser und Stößel. Da kommt nicht mal Leder vor, das is nur Stein. Was anderes is da nicht mal drin. Ich versteh das nicht. I don't understand this. Das, Mann. Kristall hab ich sowieso nicht. Aber das kann ich machen. Das machen ma jetzt, weil das is jetzt wurscht. Rucksack. Boah, Stroh haben ma ganz schön viel. Was braucht ma eigentlich hauptsächlich? Hauptsächlich braucht ma Stroh und Fasern. Fasern braucht ma noch. Fasern, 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 Fasern. Da gibt's Fasern. Hoff ich mal. Ja, aber nicht viel. Das is irgendwie mein Hauptproblem. Du. Hä? What the fuck? Ach so. Ach, wie cool. Es schaut irgendwie friedlicher da aus. Der Moment. Siliziumperlen, aha. Ich weiß nicht mehr, für was ich das brauchen kann. Ich möcht gar nicht wissen, was das Viech da an Ding bringt. Was mit dir? Ja. Oh. Oder null. Ah, so. Geht das? Super. What? Hä? Was tust denn? Das wollt ich doch nicht. Tut mir leid. Der hat schon wieder nicht das da, was ich wollt. Du sollst das nicht. Mein Gott, hey. Muss ich dich jetzt echt umbringen? Boah, boah, spiegelt das. War das jetzt ich? Interessant. Oder wie kann ich denn das für andere öffnen? Das wär mal ganz interessant. Das verfehlt ja net mal. Interessant. Really, du rennst jetzt da so rum. Du, ich kann die nimmer mal zähmen, weil du, Ding. Es tut mir jetzt echt leid, Leute. Oha. What the fuck? Ich glaub, so müssen wir machen, gell? Wirklich, ich kann 10 Leder da aussuchen bloß. Ich denk, das wird mehr. Verdammt. Boah, jetzt war ein Fernglas echt cool. Boah, den möcht ich unbedingt haben. Das is jetzt wieder irgendwas. Ich versteh net, was das is. Ich lass das jetzt, ich geh net wieder um und dann bin ich drin und dann stirb ich wieder, weil da irgendwas is. Ich wollt Fasern holen, das is mir grad mal so aufgefallen. Komm schon. Da is noch so eins. Haha. So. Oh, ich bin, glaub ich, zu viel Gewicht dabei, gell. Liegen ja im letzten Item-Slot zum Zähmen. Was? Wieso tust du immer zuschlagen auf die Tasten? Jo. What the fuck? Jetzt muss ich. Mein Gott, hey, das nervt so. Greif mich net an. Mein Gott, ey, mir braucht mal Leder. 17 Leder haben wir rausgekriegt aus dem. Mann, ich will das gar net umbringen. Ich möcht doch bloß verdammt nochmal ein Ding. Mann, nee. Warum muss das denn immer auf STRG angreifen? Für mich ist STRG net zuschlagen. Das ist für mich Ding. Kann ich da eigentlich? Na. Kann ich so Fasern auch kriegen? Aus so Mini-Bäume vielleicht? Wieder kein Holz rausgekommen, oder? Holz. Stroh. Ja. Oh, wo ist denn unser Ding? Ach, mir haben da. So, dann. Boah, ich seh die Hälfte gar net. Fundament ist da. Fundament braucht man mindestens noch eins, zwei, drei, drei. Eins, zwei, drei, vier. Dann Wand. Eins, zwei. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Dann noch so eins, so eins. Was hat hier noch? Fundament, den machen wir da hier. Boah, jetzt kann ich gar nix mehr. Ich muss fallen lassen. Und jetzt wieder. Kann immer noch nicht gehen. Du, gell. Alles fallen lassen. Boah. Du möchst mich verarschen, oder? Das möchst du mir sagen, jetzt geht das schon wieder net, oder? So wie ich das möcht. Das is schon wieder net so gange eigentlich, wie ich's möcht. Da macht ma den Staa weg. Das. Fünf. Geht grad sowieso noch net. Da, ach, da kann ma eigentlich aa noch mache, gell? Ah, ich hab kee mehr. Dann dun ma mal die Wände da mal schnell runner. Auf fünf. So. Dann e bissel. Ich muss den kurz mal wegmache, weil dann kenne ma da schee Fundament hersetze. Das muss ma jetzt einmal kurz mache. Erstellung Fundament, Fundament. Really? Jetzt, ah, ich hab kee Stroh mehr dabei, darum. Ich weiß, sie da hergelegt. Ach, stimmt, ja, da hab ich aa abgeschlossen. Interessant. Ach, hä? Ich hab noch Fundament? Ja, ich hab keins mehr. Ich brauch sowieso noch eins, zwei. Brauch ich noch. Fundament, Fundament. Zwei Fundamente braucht ma. Fasern. Oh, Fasern haben ma fast gar kee mehr, gell? Bumm. Und bam. Jawohl. So mag ich das. Wie schaut's mit Wände? Strohband haben ma aa noch drei. Da hinten kenne ma auf alle Fälle Wand herbauen. Jawohl, so schaut das schon mal ganz gut aus. Aber damit haben ma so groß, dass es sogar ziemlich gut passen könnte. Aber ich glaub, wir machen es doppelt so groß. Schaut, glaub ich, aa besser aus, oder? Was meinst du? Ich glaub schon, oder? Das wird schon passen. Aber es is hart. Ich hab nämlich grad am Ding, weil ich hab ja e Logitech-Headset, das wo 80 Prozent spinnt und 3 Prozent geht. Und das kann ja über das Programm da, über die Gaming-Software, kann ich das alles anschauen. Und die Grafikkarten voll überfordert grad. Aber es geht alles ganz locker noch von der Hand. Ich find's ganz interessant. Ah, Strohtüre haben ma noch mal, natürlich. Und eine Türe haben ma aa. Jetzt muss ich bloß schauen. Is denn da am gscheitern? Da oder das da? Was? Was? Schnell runter mit dir. Haha. Oh, was bist denn du? Oh, wie cool, so ein Mechi. Ich weiß bloß net, was das is. Ich glaub, das nemm ich aa lieber. Ah ja, da gibt ma nämlich so eine, da muss ich net hupfen. Fuck. Jetzt hab ich's falsch rum hingesetzt. Das kann's doch jetzt net sein, oder? Mein Gott. Wie hat denn das jetzt passieren können? Einstellungen. Türrahmen. Hä? Hä? Jetzt hat's auf einmal gegeben. E Tür hab ich, glaub ich, aa noch, jawohl. Ja, fünf. Hä? Hä, bin ich jetzt blöd? Bist du irgendwie doof? Hä? Was hast denn jetzt da auf einmal? Ach, da jetzt. Bist du falsch rum oder net? Nein, das schaut gleich aus auf beide Seiten. Jetzt. Also wir brauchen noch eins, zwei, drei, vier Wände. Fensterwände gibt's aber net, oder? Schauen wir mal. Ich glaub net. Schaut net so aus. Schaut eher bloß danach aus, dass jetzt mal so das zesammenzeigt kann. Ich hoff, dass es hier hat. Ja gut, gehen wir wieder raus. Jetzt haben wir schon ganz schön Ding da. Ich frag mich immer noch, was das Ding da drüben ist. Ich will jetzt net umgehen, weil dann, wenn ich umgehe, dann stirb ich wieder. Der mal, Ding ist schon. Der mal zünden da. Oha. Ja, übertragen war so, gell? Ja, genau. Das geht Gott sei Dank net kaputt. Da gehen eigentlich bloß die ganzen Beeren kaputt. Ist mir aufgefallen. 27 Leder haben wir. Können wir ein Bett herstellen? Oh, wir können einen Schlafsack herstellen. Aber ich will jetzt erstmal so was. Das hat dann immer noch gehen. Steinschleuder hat auch gehen. Steine als Munition. Und eine Steinschleuder machen wir uns. Hallo? Nee, ich da her. Primitiv. Kann ich die jetzt schon hernehmen? Da mal kurz gucken, ist da irgendwo so ein Viech, so ein kleines vielleicht, wo ich es mal austesten kann. Ah, Dodo, der hat auch gelangt, ist mir grad mal so eingefallen. Schaut jetzt eigentlich so aus, bin da gar net so rundumgegangen da. Das sind bloß Steine. Ja, dann gehen wir wieder zurück. Sind wir eh schon wieder am Ende von der Folge. Ha, cool. Mir gefällt das Spiel so. So. Also in real. Oh, wieso muss Crouch C sein? Was, bei jedem Spiel, was ich jetzt gespielt hab, ist Crouch STRG. Jetzt war's auf einmal wieder so. Mann. Verdorbenes Fleisch, interessant. Das muss doch noch einen Nutzen haben. Eins, oder? Was soll das sein? Schauen wir mal. Ja. Das nächste Fleisch hat dann wieder 20 Minuten. Okay. So ist das also. Ja gut. Dann. Ach, wir haben schon wieder Level, das mach ich noch schnell. Level haben wir schon wieder. Was der Mann? Der Mann nochmal. Gewicht kann man nochmal. Gewicht war schon ein Wasserschlauch. Acht, die haben wir. Phiomia, ich weiß nicht, was ein Phiomia sein soll. Holzknüppel. Wie kann man, wie macht man das und das? Was brauch ich für das Fernrohr? Hab ich grad gar nicht geschaut, gell? Fernrohr. Kristall. Wo kriegen wir Kristalle her? Das ist die Frage. Und da braucht man Fasern. Wir haben keine Fasern mehr. Tatsache. Schrauberteil. Aha. Interessant. Ja gut. Haben wir das und dann geht's erst wieder nächste Woche weiter am Dienstag. Am Dienstag. Eventuell do ich ein bissel farmen, do ich ein bissel Ding, aber ich glaub nicht. Das lassen wir mal so. Das bleibt jetzt so ein Let's Play, wo wir nur zusammen machen und das soll auch so bleiben. Also, schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst einen Kommentar da. Ein bissel Feedback ist immer schön. Und falls euch nicht genug hat zum Anschauen, schaut auf meinem Kanal vorbei, da findet ihr euch sicher irgendwas. Also, Habidere.